Hi! Guten Abend miteinander und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Sicher jeder von euch hat sich schon mal gedacht: Elia, wie wird ich so gut aussehen wie du? Nein, Spaß, natürlich nicht, es geht um etwas komplett anderes. Ich weiss nicht, ob das euch auch aufgefallen ist oder ob das nur mir auffällt, aber ich habe irgendwie das Gefühl, dass die ganze Jugend so in Selbstdarstellungswahn rückt. Aber ich denke irgendwie so, in der heutigen Jugend, also bei Leuten, die älter oder jünger sind oder auch gleich alt wie ich, denen geht es wirklich nur darum, wie gut sie jetzt aussehen. Okay, klar, ich meine, jeder von uns gibt sich Mühe, natürlich nicht wie der oberste Siffer auszusehen. Ich meine, ja, auch ich versuche, das Beste aus mir rauszuholen, ja. Ist gar nicht so schwierig. Häufig unter der Woche bin ich ja zu Bern unterwegs und dort sieht man logischerweise so viele Leute. Und wenn ich mich mal so achte, oder die müssen es auch mal machen, irgendwie jeder Jugendliche kommt irgendwie mit dem freshesten Style daher. Das heisst, jeder will irgendwie mit einem grossen Style daherkommen, mit grossem Swag, yo und so weiter. Manchmal denke ich wirklich, ist das so fucking ernst. Und da frage ich mich manchmal so, ja, hallo, habt ihr irgendwie zu viel Geld? Und ja, ich weiss ja nicht, obwohl ich mein eigenes Geld verdiene, bin ich enorm geizig. Ich gebe wirklich mega selten Geld aus. Wirklich, aber nicht mal manchmal für mich selber oder für irgendjemand anderes, manchmal sogar nicht mal fürs Essen. Also ich renne nicht jeden Monat irgendwie in H&M und gönne mir 12 neue swaggy T-Shirts. Swaggy T-Shirt, jetzt im Angebot, 300! Wenn ich so andere Jugendliche anschaue, dann weiss ich aber gar nicht, wie viel Geld die jetzt mit sich herumtragen. Und ich gönne mir erst recht keine Hosen mit so Löchern drin. Was überlegen sich so Leute manchmal? Ey, ich hab mir jetzt eine Hose mit Löchern gekauft, Mann. Dann lüftet meine Unterhose noch viel besser durch, Mann. Wer kauft sich schon Hosen, die hure grosse Löcher drin haben? Hey, meine, das Geld nicht gelangt für eine ganze Hose oder was? Das Ganze geht aber noch ein Stückchen weiter. Jeder von uns braucht ja Social Media. Also Snapchat, Instagram. Ja, was gibt's eigentlich noch? Kik, Ask FM. Auf jeden Fall ist es dort irgendwie noch viel schlimmer. Besonders auf Snapchat ist so ein bisschen der Run, einfach darzustellen, wie geil das eigene Leben ist. Hängen mit Kollegen dort, rumkiffen, hier, richtig geil. Und das alles öffentlich stellen. Ich meine, es verschwindet ja alles mal wieder, hä? Ja, ist klar. Und dort versucht man erst recht schön, hübsch, stylisch, fickbar, wie auch immer auszusehen. Also wenn ich mir manchmal so Selfies von anderen anschaue, dann will ich gar nicht wissen, wie lange die hatten, um das zu machen. Oh Scheiße, das sieht einfach immer noch nicht geil aus. Oh Scheiße, Mann, ich muss das beste T-Shirt anlegen. Ich glaube, ihr wisst, was ich so meine. Es ist wirklich scheißegal, wenn ihr nicht der stylisch seid, nicht der obercoolst und euch mit 14 vielleicht auch nicht die Frauen nachher rennen wie nichts, ja? Und das gilt jetzt für Gielen und natürlich auch Mädchen. Ich meine, ich bin das beste Beispiel, schaut mich an, ich bin die grösste halbe Portion, die es gibt. Ich meine, da innen verstecken sich 0,0 Muskelmasken, ja? Das ist Biolauch aus natürlichem Anbau. Da seid ihr einfach mal lieber, habt ihr lieber eine gute Persönlichkeit, als irgendwie so eine Obergangster zu sein mit Nikes, mit 300 Nikes daheim und eine Cappy. Vor allem bleibt einfach wie ihr seid und vor allem merkt euch, ein guter Charakter ist viel besser als ein gutes Aussehen. Ich weiss nicht, vielleicht seid ihr meiner Meinung, vielleicht aber auch nicht. Schreibt es mal unten in die Kommentare, was ihr so davon haltet. Schreibt mir auf jeden Fall mal unten her, was ihr von dieser Art von Videos haltet. Und das ist jetzt relativ spontan, das aufzunehmen. Das ist jetzt einfach die Kamera hergestellt, Thema im Kopf gehabt und einfach losgelabert. Und ich weiss nicht, vielleicht ist es etwas, vielleicht auch nicht. Schreibt mir darum mal in die Kommentare, wie ihr die Art von Videos findet. Und ja, lasst ein Abo da, wenn euch das Video gefallen hat. Und in dem Fall tschüss, bis zum nächsten Video. Immer schön flauschig bleiben, nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!